Guten Abend, ich bin Katrin Erni von swissgermanonline.com und ich wollte heute ein bisschen mit euch reden und ein bisschen schauen und ein bisschen erzählen, was ich mache. Ich bin Schweizerdeutschlehrerin und ich habe einen Schweizerdeutsch-Kanal, Swiss German Online. Und gerade gestern haben wir eine Livestream-Lektion gehabt und von der wollte ich euch ein bisschen erzählen. Also, wann gehen wir in die Schweiz? Mal schauen, das ist der Titel, den ihr gesehen habt von dem Livestream. Wir hatten Fragen gehabt und wir haben so Beispiele gemacht mit «Oh, mal schauen, mal schauen». Wann sagt man das? Mal schauen, mal schauen. Sagt man zum Beispiel, wenn du etwas noch nicht weißt und du musst etwas nachschauen. Oder zum Beispiel, du hast Geld gesammelt und hast ein Körbchen voll Geld und dann musst du mal schauen, wie viel Geld da ist. Oder du möchtest einen Termin abmachen mit Freunden oder so und dann, ich muss mal schauen, ich muss mal in meiner Agenda schauen, wenn ich Zeit habe. Ah, mal schauen, wenn ich Zeit habe. Oder so. Oder wann brauchst du das? Wann brauchst du das? Mal schauen. Du kannst mir schreiben, von wo du bist und wie lange du schon Schweizerdeutsch lernst. Und du kannst auch unseren Kanal, kannst dich einschreiben für unseren Kanal auf unserer App swissgermanonline.com. Und dort findest du die ganze Geschichte, die wir hatten, eben mit diesen Ausdrücken «mal schauen» und mit dem Ausdruck «es längt» oder «es langet». Ja, das war eine Geschichte gewesen. Leider eine schlechte Nachricht, du hast sie verpasst, aber ich kann dir ein bisschen erzählen, wie die Geschichte gegangen ist. Jemand will in die Schweiz mit 20 Franken und alle sagen, ja, das längt nie. 20 Franken, das kannst du vergessen. Mit 20 Franken in die Schweiz, da kommst du nie hin. Aber es zeigt sich, dass er ein super Talent hat und ganz schnell ganz viel Geld kann verdienen. Also er muss nicht viel Geld haben im Voraus. Fürs Erste längt es mal, seine 20 Franken, und dann später kann er dank seinem Talent viel Geld verdienen. Was ist dein Talent? Was hast du für ein Talent? Ich habe ein Talent vielleicht. Ich tue gerne singen. Ich tue gerne Gitarre spielen. Das wäre vielleicht mein Talent, das ich könnte irgendwo an eine Straße, auf einen Platz gehen und ein bisschen Gitarre spielen und ein bisschen vielleicht Geld verdienen, so ganz schnell, schnell. Was wäre dein Talent? Mit was könntest du Geld verdienen? Also, die schlechte Nachricht ist, gestern am Abend um 8 Uhr war der Livestream. Die gute Nachricht ist, du kannst dich einschreiben auf Swiss German Online für den VIP-Kurs, kannst ihn gratis testen, einen Monat lang, und du kannst auch schauen, was wir gestern gemacht haben. Also du kannst den gestrigen Livestream noch einmal anschauen und du kannst am nächsten Montag dabei sein bei der nächsten Geschichte. Wenn wir eine nächste Geschichte schreiben, die schreiben wir erst, also morgen machen wir uns an die Arbeit und schreiben die nächste Geschichte für die nächste Woche. Und dort tun wir wieder einen Ausdruck, einen Leitsatz nehmen und daraus eine Geschichte machen mit lustigen Bildern von unseren Grafikern. Also, gestern war das Thema, mal schauen, oder längt's nicht? Mal schauen. Am besten gehst du mal in die Schweiz mit 20 Franken und schaust, wie weit das kommst. Und dann kannst du mir schreiben und sagen, hat es gelangt, deine 20 Franken? Was hast du gemacht? Wie weit bist du gekommen? Hast du vielleicht Leute getroffen, die dir geholfen haben? Ja, wo dir vielleicht irgendeine Unterkunft gegeben haben oder wo dich zum Essen eingeladen haben oder so. Genau, das wäre mal ein Experiment wert. Jeder kann mit 20 Franken in die Schweiz gehen und schauen, wie weit das er kommt. Und wie viel dass einem die Schweizer oder andere Leute in der Schweiz helfen und wie grosszügig dass die Leute sind. Wäre vielleicht mal ein Experiment wert. Also, wenn du möchtest die Geschichte sehen, dann schreib dich ein da auf meinem Kurs swissgermanonline.com für VIP-Kurs und so kannst du mit uns zusammen Schweizerdeutsch lernen. Die Sätze sind alle übersetzt auf Englisch, also du kannst jederzeit einsteigen. Mach's gut. Tschüss.